was geht leute ich bin zur nonim tv und ja wir zocken schwerter und sandalen hier sind wir letztens stehen geblieben und da geht es auch weiter so richtig geiles game falls ihr mich fragen solltet wo ich dieses spiel spiel dann gibt im internet einfach spielkaus allein draußen regnet es einfach und ich wollte noch ein bisschen fußball spielen komm schon die p diese musch ist glück gehabt ihr noch mal bombard wieder bombard so lang bisher wirklich guck jetzt noch mal bombard woher zu wird ich liebe dieses game habe ich immer als kleines kind gezockt und ja jetzt wirklich immer noch aber ich habe was positives zu berichten und zwar war ich noch nie so weit hätte ich jetzt wie es pisst boom boom shakalaka tiger wenn jetzt dieses an ich mich spoilern wie man da weiter kommt es müsste schon selber drauf kommen okay kommt ich sollte meine agilität pushen er hat mir schon angenehm dass es regnet ja hier bin die kugel jetzt sagt power schlag block ein schlag kurz schlafen ein weiterer schlag und ein paar noch nicht aber jetzt immer noch nicht jetzt gleich gute nacht 6000 münsten der gemacht das ist ein zauberer die richtig habe kleiner bastard hier wieder alles ab wird doch auf jawohl endlich wo geht's komm näher komm trau dich doch jetzt gemacht noch nichts schau jetzt und gute nacht gute nacht gute nacht ja wohl geil ähm ja critical hast boom tsch tsch wow springt einfach über mich so ein schön powie und noch oh klicke ob das jetzt auch gehört hat weg damit schnell schnell weg ja tiger ich hab das gleiche ich schlag dich jetzt mit deinen eigenen waffen boom boom ach so das bin ich der oven der schächter marsch tsch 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 wie das aussieht komm jetzt mal ein schlag und dann nice nice ok ok so tsch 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 wert ja lec mio ja lec mio und ich liebe der hat hat etikä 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 kölizu komm schon schlafen 62 ja okay wir haben mehr gemacht komm kurz ein quickie jetzt noch so ein geil kommen jetzt gern nochmal 100 marx man tantos ich das ist ein og 14 schaden jetzt nicht so dramatisch aber das schon es gibt jetzt braucht ja zehn jahre bis der schuss connected 47 schaden und ich noch der 99 ich mache jetzt kommt bitte mehr 24 71 24 kommen wir deshalb jawohl wie viele feile hat der bastard doch auf sein wichser ja man endlich okay das wird schwer das wird echt schwer kleiner pico komm schon jetzt habe ich den ich habe mehr lieben als der hey digga du bist doch am arsch digga wie weit ist der vor geht es hat er mehr lieben als ich nice ja Ja! der sieht es brutal aus einfach zu wild 1030, 145 jetzt kann ich mir hier gehen 15 bis 60 20 bis 60 ich habe keinen Bock mehr das zu spielen ich gebe mir jetzt einfach das beste vorm besten viel zu wild tschüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüüü Tigger, komm her, alter, komm her keine Bock mehr auf Fernkampf Geht hier aus. Geh, gehn. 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 Gehn, jetzt geht ihr euch. Geh, wie geht hier? Geh, gehn mir. . ? ? ? ? ? ? Jetzt auf einmal geht's ja. Boom! Das war ein Verbluttes. Doch oft reicht. Ja noch. Ja noch. Jetzt tohlen. Ha. Das ist ein Weinfach. 4 zu 3 Schläge 3 Schläge 3 Schläge 3 Schläge 3 Schläge 4 Schläge 4 Schläge Tag 6 Der brutal grind Er ist in der hoodeden Mann Carrying Engrafft Box Lass Zeit 1 2 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 7 7 6 7 7 8 8 9 9 10 10 10 10 10 11 11 11 12 11 12 12 12 12 13 14 14 guck jetzt was er leisten kann 70 So, ich schaue. 20k, 13k, das will ich mir jetzt nicht das holen. 10.000, 14.000, 12.000. Keine Ahnung. 10.000, 12.000, 13.000, da kann mir gar nichts anholen. 10.000, 13.000, 15.000, 15.000, 15.000, Alexander climGood. Au, ha. Tja, jawohl, nochmal, 500 Armor, so viel, Leben hilft ja nicht mal. Nur noch 2 und dann ist gut für heute, also für den, ja, knapp meinen letzten, boom. Jawohl, noch, nochmal, komm. So, komm, so viel. Tja, tja. Tja, tja. wir können nämlich gemacht hat der sie ja trotzdem damit gegen goliath Was ist die Sonne? Mann, ich so eine... Was? schlag und wir wollen hat er uns gerade mit einem Zauberspruch 90 ja okay du bars ey wir sind zu gut für dieses game guck dir jetzt drei, ich sag vier Schläge das war ein Fischlöge das ist ein Schatz ich habe schon wieder eine Fischlöge oh mein Amazing Boah mein Finanzplatz naja 2 Attack nein NEIN Oh mein Gott, wir hatten 50k und wir haben nichts Halt dein Mal Wenn wir das gewinnen, dann sind wir die Überkings Dann sind wir echt krass Okay, der hat ja nicht mehr viel Naja, das schaffen wir noch so Da brauchen wir keine Anstrengung Wenn der schon so arrogant spielt, die wir sind Guck mal, 67 Schaden Noch mal einmal einen harten Schlag Und noch einen harten Schlag Oder zwei Töckis Und drei Töckis Mit Spaß Oh Mann Ja komm, mach weiter Keck, Alter So ein keck Und der ist bestimmt auf Speed, Alter Auf Andy Ich will wissen, ob ich den mit den fünften Fick Ich weiß nicht Ich glaub nicht Der kommt immer näher Langsam bekomme ich Angst Okay, jetzt geht er wieder Boah, two Töers Achso, jetzt weiß ich, wie ich Fettpatte bekomme Indem ich diese unterhalte Bro, wenn ich schlafe, dann nicht Okay Bro, die Arsch, wa? Das ist Ich jetzt ne Mäu für mich Jawohl, äh, was ist denn mit dem? Du hast nur zwei Prozent Ja, da muss ich mal bisschen nie tanzen Ja, da muss ich mal bisschen nie tanzen Bist du nicht? Das ist so, jetzt bin ich Ich weiß nicht Ich weiß nicht Wie ist denn Ich weiß nicht Du bist Wie ist denn Du bist Du bist doch ich dachte gerade dass wir die gleiche so der mussten hier kommen nicht sterben sein problem der will sie aber ich will trotzdem schnell kommen jetzt das war so klar Und weg, immer noch nicht, mit Papa jetzt. Boah, 100 Schrauben. 650. Lieben, bitte. Das war es ja noch nie gesehen. Okay, aber mit unserem Schild haben wir hier auch so viele. Da haben wir jetzt sogar mehr als den. Ich wollte nicht. Jawohl. Das ist ja silly. Gespannt, oder? Ruhig. Ich höre nicht schreien. Warte, ich versuch's mal die ganze Zeit drüber, bis der nicht mehr kommt. Wristless. Ja, kann man ein bisschen verloren. Denk ich. Ich glaub, ist das die nächste Front? Was war das? In dem Front. In dem Schlossen. Jawoll. 33% Das sieht gut aus. Der Great Beast. Lecromino. Sieht sehr gefährlich aus. Ist das ein Helm oder ist das ein... Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Komm, mein Mann vermuss ich. Das Verballern. Sonst können wir nicht weiter. Ich vermuss das. Das ist gut für mich. Ja. Jawoll. Schön sein Armour wegnehmen. Nein! Oh, ich sollte noch meditieren heute. Bäh, nur 7 Schaden. Tschüss. Okay. Als Small, Alter. 37 Kilo. Der Brutale Grind. Wieso? Wieso? 12. Nichts gönnen. Required Level 18. Wieso bin ich? 15. Naja, dann dauert es noch ewig. Kann ich mir das schon gönnen. Auch Level 18. Hm. Weiß nicht. Ich bin schon gut gewappnet. Timber. Wird ja ewig gehen. Abilannya. Oof shit. ARD Text im Auftrag von Funk Oh dear you. Krotaschen to Tint. Oh je, Banty, wie lange soll es noch gehen? Das Spiel hat ja nie ein Ende. Boah, tut hier so. Oh ja, sie sind okay, haben wir nicht. Ich weiß, was läuft. Hey, was für 440, das war von der 500. Ja, egal. Komm, noch einen Schlag. Oh, oh. dann muss man den hat so die litte muss ich hoch machen. Ich muss alles hoch machen. Außer Vitality, das reicht eigentlich. Ich will nicht wissen, wie lange ich man aufnimmt. Egal, ich kann da aus ne Serie machen. Guck. Jetzt haben wir noch zwei. Und weg. Ich will. So viel, ich kann schon vernehmen. Oh, war der. Fette Ammo. Oh. Okay. So. Ich hab das Beste vom Beste. Ich kann noch nicht ziehen. Ich kann noch nicht ziehen. Oh, da. Ich weiß nicht. Hey, wie ich sowas hasse. Hä? Wie hat er das gemacht? Was? Ja. Oh. Ich hab die Warte. Ich weiß nicht. Ich hab die Warte gesehen. durch die steinschleuder im endgebämmt der dechten heftiges schutzschild die tige davor waren das richtige mother fahrer die sich viel hatten jetzt das peanuts ich will schlafen Weil wir tot sind. Komm, geh mal jetzt in den Power-Schnauer. Die sind ja alle brutal am Stau. Komm! Komm! Ja, man. ich bin nur noch lvl 15, nein lvl 17, ok you are browsing in the magic show when a warlock conners you i request several strong light has teilt me with a dangerous magical spell will you lend me your skills? he stares at you intently go off the warlock to start to have the spell oh geil wir haben 20k bekommen hey korrekt ok fragt euch wahrscheinlich warum ich mal 250 zahl weil ich einmal überfallen würde das möchte ich nicht noch einmal sehen haben so 140 komm jetzt her danke 15 hm 4 1 2 1 2 2 2 3 3 1 2 1 2 2 3 1 ich mich doch ich frage mich ob man dieses spieler steuern kann so what the fuck scheiße lol komm noch ein schluch so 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 20 so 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 kranker scheiß so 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 wow was hat der für ein schwert so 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 Ja. Campus mit Schneeband quatschen, ich find dir Shampos auf Segeljachten und kauf mir nen Anzug und Lederjacken. Shishas von Weesta, die Jeans sind von G-Star, ich und meine Boys sind am Block, diese G-Star. Und wenn du tief mit nem G-Star, greift der G in die G-Star, Jeans zückt ne Gun und dann schießt er. Und ihr sagt, dass ihr am Block seid, weil ihr auf einer Block seid, Kommentare unter einen Block schreibt. Oder am College-Hockt, bewaffnet mit College-Block, ich verticke Waffen in Holland, doch. Geschäfte mit der Kriegsindustrie sind riskant, doch die dummen Cops kriegen mich lieb. Okay, ich leg auf meinen Vogue-Lines, Cope-Lines, Host-Schein, Showtime, meine Los, zieh dir etwas Koks rein. Ich leg auf meinen Vogue-Lines, Cope-Lines, Host-Schein, Showtime, meine Los, zieh dir etwas Koks rein. Ich esse Tröpfe und Kalpsterin, vor der Küste der Malediven, ja es stimmt die Küste, auf Malediven und zwar auf nem Wallermann. Ich komme nachts mit nem Wallermann, sehe dich und fange zu ballern an. Ich verticke an Junkies, meist am Bahnhof, Koker, deshalb gibt es von mir landesweite Verhandlungsposter. Ich zieh Kokain und werde Ramm vom weißen Hai und mach Geld, mir teilen die Macher von dem weißen Hai. Deine Mutter gibt mir Blowjobs als per Casting, direkt auch von dem Drogenfilm, in dem der große Star Jolly Pepper. Ich geh vorbei am tollen mit Koks und werde reich durch den Verkauf von Stoff wie Wolfgang Junk. Hader sagen mir jetzt ihre Meinung, ich scheiß drauf, nein ihr seid nicht tot, ihr kommt aus Freiburg im Reisgau. Oder es in Bayern eine Weißwurst mit Weißkaut, ich dagegen ficke jetzt mit drei Huren am Scheißhaus. Ich lege auf meinen Bootlines, Coatlines, Hustschein, Showtime, Leine los, zieh dir etwas Koks rein. Ich lege auf meinen Bootlines, Coatlines, Hustschein, Showtime, Leine los, zieh dir etwas Koks rein. Ich verticke Koks, Homie, Wien ist der Umschlagplatz. Und krieg Geld in Koffern, es hat nie in nem Umschlagplatz. Und ich chill jetzt krass am Block mit Platz in der Hood. Schieß auf dich und dein Wasser kommt auf Platz in der Hood. Und du machst jetzt Rap-Tracks, doch keiner will sie hören, denn du dreckst. Keck, wie's Rack, wie dieser Heimat-Film-Akturl. Komm, mein Paper, es sehen sich so wie Frauen in nem Porno-Film. Oder du, denn ich fick der Clown aus dem Horror-Film. Und du nennst mich Money-Toy, doch denk mal, du Clown. Warum will der Start für Money-Boy ein Deckmaler bauen? Check das aus, Essay, ich bring kleine Kinder zum A-Spritzen. Geh ins Restaurant, esse Rinder-Filet-Spitzen. Guck, wenn ich zu Gucci mit einigen Frauen geh, sagen Blinde, das muss ich mit eigenen Augen sehen. Und wenn auf YouTube meine Videos laufen, sagen Taubstumme, ich muss dieses Lied da kaufen. Guck hier, ich leg auf meinem Boot-Lines, Cock-Lines, Hust-Schein, Showtime. Leine los, zieh dir etwas Koks ein. Ich leg auf meinem Boot-Lines, Cock-Lines, Hust-Schein, Showtime. Leine los, zieh dir etwas Koks ein. Ich bin am Ballen, Ballen, guck, wie ich am Ballen bin. Ich bin am Ballen, jeden Tag, weil ich ein Baller bin. Ich bin ein Baller, Baller, Bitch, you're not at all a Baller. Wenn du ein Baller bist, you can come, hallo, hallo. I shut the mouth down whenever I walk into that bitch. Ever crampier, bitch. Hollister and all that shit. Everyday I'm coppin' kicks. Everyday I'm choppin' bricks. Everyday I'm fuckin' chicks. You know what the fuck ED is. Ich war auf der Uni, boy, du warst nur am Clown College. So viel Frauen in meinem Haus, du denkst, es ist ein Frauen College. Doch das ist es nicht. Diese Bitch, die da am Strippen ist. Ich hab den Verdacht, dass sie es 17 ist. Ich mag meine Chicas voll. Ich mag meine Drinks kalt. Ich mag meine Stieges neu. Ich mag meine Milfs alt. Drei Florin, Purple Lady, Purple, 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 Guck, der Drink in meinem Double Cup ist Purple, Play-Up. Das ist nicht Purple Rain, Homie nenn' mich Körko Rain. Ich wörp' mit Bigs und all die Purple Hates am Ruther Seen. Purple Hates, Birthday Cakes, wunderschöne Girls und Babes. Static Spassel, since I've got people in that internal taste. Jersey Beach, guck mir, ich mir Jersey's hoch. Auf dem Jersey, das ist klar, ich steh dir, Jersey drauf. James, working Byron, Scott, Mandy Johnson, AC Green. Jeder können mich nicht finden, ich nenne sie AC Green. Das ist nicht P-Mobile, das ist in real life. Komm und sag mir, meine Digger ist schon real stif. And I will never stop doing what I does. Yes, der Bay, somebody told me, don't tell you, you're not good enough. Also werd ich das nicht tun, I don't pay no attention to all them haters und tu, was ich denk schon. Vor ein paar Jahren wollte doch, ich mich getraut habe. Das hier geht raus und alle Leute, die einen Traum haben. Ich bin wie Wiggy Ross, denn ich mach mein Wings of All. Fick, es an dem Modell, zum Essen, nach, wenn der Puck, ich bin Wings of Clowns. Ich bin Wings of All. Fick, es an dem Modell, ich bin Wings of All. Ich hab Swag, ich bin infiziert mit Swag und die Kappe, die ich trage, weil sie infiziert mit Swag. Ich hab Swag auf dem Kopf, ich hab Swag an der Hand, so viel Swag, dass ich nur noch über Swag rappen kann. Swig, Swag, Swigity Swag. Swig, Swag, Swigity Swag. Ich hab den Swigity Swag, Swig, Swag, Swigity Swag. Swigity Swag, Swig, Swag, Swigity Swag. Hey, dann bin ich Swigity Swag. Swag, ich hab Swag, ich bin infiziert mit Swag.